Öffnen Sie erst dann vorsichtig die Gepäckfächer, sodass keine Gegenstände herausfallen. Überbrücken Sie auch Ihre Sitztaschen, damit Sie nichts an Bord vergessen. Vielen Dank, dass Sie sich für Lufthansa und Starlines für den heutigen Flug entschieden haben. Wir freuen uns schon auf den nächsten gemeinsamen Flug und wünschen Ihnen einen schönen Tag hier in Kairo, gegebenenfalls eine angenehme und vor allem sichere Weiterreise. Wir sagen vielen Dank und auf Wiedersehen. Welcome to Cairo Airport. Please remember to keep your seatbelt fastened until we have reached the parking stand and the seatbelt signs have been switched off. After we have parked at our stand, please take care when you open the overhead bins, as items could fall out. Please also check your seat pocket to make sure that you do not leave any personal items on board. Thank you very much for choosing to fly Lufthansa and Starlines today. We look forward to welcome you on board again and wish you a pleasant day here in Cairo, or a comfortable and, of course, safe onward journey. We say once again thank you and auf Wiedersehen.